Und jetzt wieder eine neue Folge vom Schnarchboot mit jede Menge Prominente, die nicht genannt werden wollen, weil sich ihre Psychiater bereits erschossen haben. Wir wünschen Ihnen bei der jetzigen Folge viel Spaß. Heute Butterallergie. Kuno, schau mal, Königin, eine Quere Anne. Was willst du mit der Queen hier? Hast du mal wieder fremdgeflirtet? Manne, du Schottendecke-Knalle. Mir du gehe auf die Sacke am Gehseihe. Du ohne doveliche Suchteeifere. Was ist denn los? Mir ist es so schlecht. Ich sitze stundenlang auf meinem Thron. Ich dachte, das wäre dein Job. Nicht den Thron, du Trockenhenkel. Ich meine den Ort, wo Familie König zu Fuß hingeht. Ach, du meinst das Kino. Oh, nein, du Bärenbrumme. Ich meine das 00. Das heißt 007, du meinst wohl den Geheimdienst. Oh, Ramsi, ist der Mensch so dämlich oder tut er nur so? Er tue so, als wäre er nicke Dämliche. Ich meine das WC. Wie? Du hast hier WC-Funk? Ich meine die Toilette. Sag doch gleich, dass du den Lokus meinst. Und den letzten beißen die Hunde. Ist ein Wort. Seit wann hast du das Problem? Seitdem ich von Ramsis Nudelsauce gegessen habe. Ramsi, hast du wieder beim Kochen die Hände nicht gewaschen? Du Spinnewohle. In meine Lande du wasche Hande während der Kocheren Nudele. Aber das ist nichts Problem. Was ist denn dann das Problem? Ich habe gekochte mit Butter. Und was ist daran falsch? Ich habe eine Butterallergie. Da gibt es ein Mittel. Echt? Was ist das für ein Mittel? Hier, nimm diese Pille hier in den Mund. Muss ich die mit Wasser nehmen? Du musst die nehmen und dann ins Wasser springen. Und wie schnell wirkt die Pille? Bis der erste Hai angeschissen kommt. Ach so.